Einen großen Auftritt hatten die Jungs, die wir jetzt sehen dürfen, auch vor einem Jahr beim Helene Beach Festival. Wir machen es so, dass wir einen von ihnen zu uns holen, während die anderen heimlich, still und leise hinter der Bühne was vorbereiten. Sie heißen Schwitzende Fische. Sie kommen aus einem Dorf in Südbrandenburg bei Senftenberg. Sie haben eigene Lieder und Lieder gecovert und Sie sind großartig. Wie Sie das machen, das wird uns ein wenig erzählen können. Oskar Lindemann, der Sänger der Band. Ja, was ich vergessen habe dazu zu sagen, ist, wer ist Oskar Lindemann? Oskar Lindemann ist der Sänger der Band, die sich zum Teil aus seinem Bruder und seinem Cousin zusammensetzt, aber auch aus Freunden. Der Jüngste ist 14, der Älteste 24 und mich würde interessieren, so jung und schon so recht professionell, wie hat das angefangen? Wie kam das? Ach Gott, also wir haben mit dem derzeit Ältesten, unserem Gitarristen Karl, habe ich vorher schon ein bisschen zusammen Musik gemacht. Und irgendwann hat sich in einem kleinen Städtchen in der Nähe ein Club gesagt, in Lauchhammer, da gibt es den Real Music Club und die haben gesagt, da können Bands und Musiker hinkommen, die lange Weile haben und Musik machen wollen und einfach losspielen. Und die Chance haben wir genutzt, das war im Januar 2015. Also so Open Stage nennt man das aufs Neudeutsch, oder? Genau, genau. Und da haben wir die Chance genutzt und haben erstmal zu viert in schöner, junger Besetzung dort Musik gemacht und das hat den Leuten ganz gut gefallen und dann sind so die ersten Anfragen reingekleckert, die sich halt bis jetzt im Laufe der Zeit immer mehr häufen. Und seid ihr durch die Schule an die Instrumente oder an die Musik geführt worden oder kam das aus der Familie oder eigene Leidenschaft? Wie war das? Sowohl als auch, das ist bei jedem ein bisschen unterschiedlich gewesen. In meinem Fall war es so, dass mein Opa früher schon Musik gemacht hat mit seinen Brüdern auch damals und da war mir das so ein bisschen in die Wiege gelegt, dass ich erst Gitarrenunterricht hatte, aber das hat bei mir jetzt nicht so ganz funktioniert, sodass ich irgendwann auf Gesangsunterricht umgeschwenkt bin. Und ja, das hat bisher ganz gut funktioniert. Und ihr seid ja eine Band, die zwar covert, aber ihr habt auch eigene Songs und ihr habt auch schon zwei Videos aufgenommen. Das ist recht professionell. Wer wusste, wie es geht? Also habt ihr euch Hilfe geholt? Jein. Und zwar haben wir einen Manager, der dahingehend schon ein bisschen Ahnung hat, der mal beim Fernsehen gearbeitet hat auch und dadurch hatte er dieses Know-how für solche Videos, die halt auch bei YouTube sind. Und die muss man heute einfach haben, um überhaupt eine Bekanntheit, eine größere Bekanntheit zu erringen. Genau, genau. Da muss man im Internet überall sein, was wir zum Teil halt schaffen. Wir machen viel über Facebook und Instagram und die zwei Lieder sind jetzt auch in allen möglichen Streamingportalen. Stimmt es, dass ihr gerade in Australien wart? Nein, nicht direkt. Thema. Unser zweiter Gitarrist, der hat nach einem Jahr, dass er bei uns war, gesagt, ich gehe für ein Jahr nach Australien. Und hat dort auch monatelang keine Gitarre gehabt. War für uns auch ein kleiner Rückschlag, weil er halt sehr wertvoll ist, wie jeder natürlich in der Band. Und er hat dort aber auch glücklicherweise zwei Songs geschrieben. Einer von den ganzen zwei Tagen, nachdem er eine Gitarre hatte. Ja, und die werden auch auf unser Album, was Anfang Juli rauskommt, mit drauf kommen. Das heißt, er ist wieder zurückgekommen und wieder bei euch in der Band. Genau. Und mit zwei Songs zurückgekommen. Ganz kurz mal noch zum letzten Jahr auf dem Helene Beach Festival. Letztes Jahr wart ihr so ein Überraschungsgig. Jedenfalls wurde mir erzählt, dass ihr da durchgestartet seid und wahnsinnig viel Publikum und Begeisterung geerntet habt. Ihr seid dieses Jahr wieder gebucht, oder? Wiedergebucht kann man nicht sagen. Wir waren letztes Jahr gar nicht gebucht. Ach, ihr habt so. Die letzten zwei Jahre mit dem Gitarristen zu zweit einfach aus Langeweile sind wir über den Campingplatz gelaufen und haben dort Musik gemacht mit Megafon und Gitarre. Okay. Aber völlig unabhängig davon. Aber du bist auf die große Bühne geraten. Genau. Was musst du erzählen, wie du das gemacht hast? Durch eine Bieridee, so zwei, drei Bier am Vormittag, wie es beim Festival halt ist, haben wir uns gedacht mit ein paar Freunden, wir können es ja versuchen. Das hört man ja von Amerika ab und zu mal, dass da irgendwer auf die Bühne kommt und dann haben wir einfach ein großes Pappschild gesucht, was auch überraschend schnell gefunden wurde und haben drauf geschrieben, hey Joris, darf ich mit dir Herz über Kopf singen? Und das habe ich dann in der zweiten Reihe stehend eine Stunde lang hochgehalten, während dem ganzen Konzert, genau. Und Joris, ein bekannter Sänger mit einem sehr bekannten Lied, hat es gesehen, hat nicht gehört. Der hat das gesehen und mich glücklicherweise auf die Bühne geholt, sodass ich das dann mit ihm singen durfte. Das war für dich völlig überraschend. Also du hast nicht damit gerechnet, das war nicht abgesprochen, gar nicht? Absolut nicht, absolut nicht. Also wirklich am Tag hatten wir die Idee dazu und ja, dann habe ich einfach nur noch das Plakat hochgehalten. Er konnte mich quasi gar nicht übersehen, weil 20 Freunde und Bekannte hinter mir standen, meinen Namen gerufen haben, mich hochgehoben haben. Geil. Und als du dann tatsächlich auf die Bühne kamst, wusstest du den Text noch, warst du aufgeregt oder musstest du erst mal hin? Und du rennst ja ziemlich hin und her in einem ziemlich lustigen Strandanzug. Es gibt darüber Videos. Hast du das geglaubt, dass der Text dir noch einfällt? War er sehr nett zu dir oder wie war das dann, dein Gefühl? Er war unglaublich freundlich. Also er hatte natürlich keine Ahnung, wer ich bin oder ob ich überhaupt singen kann. Und deswegen hat er erst mal so nur am Klavier mit dem Refrain angefangen. Und ich glaube, er hat da gemerkt, dass ich absolut nicht singen kann. Er hat auch danach gesagt, ja, vielen Dank, das war's, wir spielen jetzt das Lied. Aber das hat er zum Glück nicht gedacht, sodass er dann mich nur noch angegrinst hat, seine Gitarre genommen hat und gefragt hat, ob ich den Text kenne. Und er hat sich gesagt, ja, logisch, sonst hätte ich das nicht gemacht oder nicht versucht. Haben wir angefangen mit der Band, alle haben mich eigentlich nur noch angelacht und angegrinst, was dann auch ein bisschen diese Aufregung weggenommen hat, das Ganze. Und dann hat es einfach nur noch Spaß gemacht, mit ihm das zu singen. Und jetzt werdet ihr dieses Jahr wirklich auf der Bühne stehen, nicht nur mit der Gitarre über den Zeitplatz gehen. Genau, genau. Das eigentlich Witzige daran ist, dass wir letztes Jahr noch, als wir da so über den Campingplatz gezogen sind, 2000 Sticker an die Leute verteilt haben, wo drauf stand, nächstes Jahr der Mainstage du Barsch. Also, dass das so funktioniert, hätten wir zwar nicht gedacht, wir fanden es in dem Moment nur witzig, aber es ist doch großartig, mit einer solchen Selbstsicherheit da aufzukrotzen. Ach, das wünscht man sich, ja. Wunderbar. Dann wollen wir dich, du kannst schon mal hinter den großen Vorhang gehen, während wir vielleicht einfach mal noch ein bisschen was über euch erzählen und vor allen Dingen auch die Menschen vorstellen, die wir gleich sehen werden. Die Band Schwitzende Fische besteht aus sechs Jungs, zwischen 14 und 25. Der Titel Schwitzende Fische, haben sie in einem Interview gesagt, ist entstanden, weil sie wollten etwas sein, was es nicht gibt. Und dann kam eben ganz logisch der Name Schwitzende Fische. Und wir beide haben uns gefreut, als wir heute Nachmittag schon zusammengesessen haben, über die Vornamen. Ja, die Band besteht also aus Oskar Lindemann, den wir gerade gesehen haben, der Sänger ist, hat er ja auch gerade beschrieben. Sein Bruder Arthur Lindemann sitzt am Schlagzeug, ist 14. Dann gibt es Karl Weinhardt am Piano und dann gibt es einen Karl Seidel an der Gitarre. Mit K und C. Mit K und C, genau. Und Richard Schulze steht am Bass. Und der einzige Name, der sich nicht im Anfang des vorigen Jahrhunderts verorten lässt, ist der zweite Sänger und Gitarrist Kevin Klose. Alle zusammen sind die schwitzenden Fische und der erste Titel, den sie uns spielen, heißt Stadtlaternenlicht. Das ist ein eigener Song und wenn es Sie mehr interessiert, wie Sie diesen Song interpretieren, können Sie, wie gesagt, das auch gerne schon in einem sehr professionellen Video sehen. Wir hören jetzt Stadtlaternenlicht, wobei... Seid ihr soweit? Es sieht ganz so aus. Viel Spaß bei den schwitzenden Fischen. Die Menschen gehen, die Musik ist aus. Hab meine Dreams bezahlt und ich will nach Haus und ich lauf, ich lauf, ich lauf, ich lauf, ich lauf. Hab den Weg verloren, geh nur geradeaus. Doch es stört mich nicht, denn es zieht mich raus und ich lauf, ich lauf, ich lauf, ich lauf. Und es sind so aus. Freim statt der alternen Licht Uns geht es mich direkt, ist egal, interessiert mich nicht Räum statt der Thermenlicht Wo uns geht es, mich trägt es, egal, interessiert mich nicht In den Fenstern brennt noch richtig, glaub, wenn die Stille spricht, hören die Sorgen auf Und ich lauf, ich lausch, ich lausch, ich lauf Hab den Weg verloren, geh nur geradeaus, hör den Ruf der Nacht, sie zieht mich raus Und ich lausch, ich lausch, ich lausch, ich lausch Frei im Stadtlaternenlicht Wo uns geht es, mich trägt es, egal, interessiert mich nicht Frei im Stadtlaternenlicht Wo uns geht es, mich trägt es, egal, interessiert mich nicht Frei im Stadtlaternenlicht Wo uns geht es, mich trägt es, egal, interessiert mich nicht Vielen, vielen, vielen Dank Ja, wir kommen jetzt zu dem Lied Ohne dass wir sicherlich nicht hier wären Worüber wir gerade gesprochen haben beim Helene Beach Festival Ein Lied, das uns auch genau zu diesem Festival wieder hingeführt hat Vor fast genau zehn Monaten Hab ich es dort gesungen und genau so hat es angefangen Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpasse ich den Moment und bleibe stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpasse ich den Moment und bleibe stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Wir können gerne mitklatschen Du hast mich lang nicht mehr so angesehen Hab viel zu oft versucht uns zu verstehen Die Augen treffen sich, der Wein ist schon halb leer Oh, ich weiß ganz genau, was du gerade denkst Der Zug ist abgefahren, die Zeit verschränkt Fühlt sich so richtig an, doch ist so falsch Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Vergesse ich, was mal war und bleibe stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Trägst deine Haare immer noch wie früher Und du tanzt genau wie früher Die Augen treffen sich, der Wein ist schon halb leer Haben uns so oft gesagt, es geht nicht mehr Das war am Anfang schwer, doch jetzt viel mehr Musik ist aus und du kommst immer näher Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpass ich den Moment und bleib stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpass ich den Moment und bleib stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Herz über Kopf Herz über Kopf Herz über Kopf Lass ich den Moment und bleib, der Kopf schreit, geh Lass ich dich immer noch nicht gehen Lass ich dich immer noch nicht gehen Lass ich dich immer noch nicht gehen Auch wenn es längst Zeit wäre zu gehen Herz über Kopf Lass ich den Moment und bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpass ich den Moment und bleib stehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Und immer wenn es Zeit wäre zu gehen Verpass ich den Moment und bleibstehen Das Herz sagt, bleib, der Kopf schreit, geh Herz über Kopf Lass ich den Moment und bleib, der Kopf schreit, geh Wir werden noch einen Song spielen und wie schon gesagt wurde, nicht nur eigene Songs, wir covern auch sehr viel und haben ein sehr breites Spektrum an Cover-Songs, deshalb jetzt ein etwas älterer Song, mal sehen, wann sie ihn erkennen. Musik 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 , meine Freundin ist schön, halt sich aufstand, ist sie gegangen, weckt sie nicht, bis sie sich regt, ich hab mich in ihren Schaden gelegt. Vielen, vielen, vielen Dank. Das war's von uns, den schwitzenden Fischen. Musik Ja, vielen Dank. Den Song, den wir jetzt spielen werden, ist einer unserer eigenen. Er heißt Momente und ist sogar kurz nach dem letzten Hindi-The-Beach-Festival entstanden. Sogar ein bisschen daraus entsprungen und er handelt davon, dass man zum Glücklichsein manchmal nur den Partner oder einen sehr guten Freund braucht und auch ein, zwei andere kleine Dinge, die jetzt nicht unbedingt teuer sind oder wertvoll, sondern wirklich kleine, normale Dinge, die einen glücklich machen können mit der richtigen Person zusammen. Komm, wir fahren raus auf das Meer, ein bisschen segeln gehen wird schon nicht so schwer. Lass erst mal starten, ganz ohne Ziel, so macht es viel mehr Spaß, dieses Spiel. Badehose, Handtuch und ein Beutel voll Bier. Mehr brauche ich nicht und ich bin glücklich mit dir. Komm, wir fahren raus in die Welt, Abkommen, Sprit im Tank und auch kein Geld. Lass erst mal starten, ganz ohne Ziel, so macht es viel mehr Spaß, dieses Spiel. Auf die Momente und auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf die Momente und auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf uns. Komm, wir liegen rum im grünen Gras, erzähl uns Storys, dies und das. Total die Zeit vergessen, ist schon fast Nacht. Zum Glück habe ich uns beiden knicklich mitgebracht. Eine große Decke und ein Beutel voll Bier. Mehr brauche ich nicht und ich bin glücklich mit dir. Auf die Momente und auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf die Momente und auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf die Momente und auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf die Momente und auf die Ängste, auf die Ängste, auf den Augenblick und dich und mich. Auf euch. Vielen, vielen Dank. Ja, an dieser Stelle, vor unserem letzten, ich glaube auch den Abend abschließenden Song, wollen wir uns nochmal als Band bei Lilo und Claudia bedanken. Wir haben euch was mitgebracht. Und zwar zwei unserer Gym Breaks. Es sind uns zwar keine Beutel voll Bier, aber darin ist was aus unserer Heimat, was wir mitgebracht haben. Es hieß ja, wir sind aus der Gegend von Selftenberg und deswegen haben wir für jeden von euch eine Flasche scharfes Geld mit dazu getan. Wir hoffen, dass es euch schmeckt und dass ihr mit diesen Gym Breaks viel Spaß habt. Sehr gerne. Vielen, vielen Dank für die Einladung, dass wir herkommen durften. Es hat uns sehr viel Spaß gemacht. Ja, und für unseren letzten Song hoffe ich, dass sie alle nochmal kräftig mitsingen werden. Ich denke, dass sie ihn kennen werden. Steck dir die halbe Tüte Erdnussflips in deinem zuckersüßen Mund Find dich in einem Comic-Effekt wieder Fotografier dich, bumm Grafitis machen graue Wände lebendig Ich wünsch dir, ich könnte es auch Und wie ich überleg, was ich denn wirklich kann Seh ich, dass ich zu nichts taug Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Für diesen Augenblick dich in die Kamera zu kriegen Haut mal wieder nicht hin Komm und lass uns heute noch nach England fliegen God save the Queen An der Bestküste, dann die Promenade runter Wo schon der Kapitän wartet Guten Tag zweimal bis nach Feuerland Bitte, das Schiff ist leicht entartet Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Jetzt sind sie dran mit Singen, okay? Los von hier weg Schön Bis du sagst Es ist Zeit Wir müssen aus Feuerland zurück Wohin? Und wie? Da, da, da Da, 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 da Bilda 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 Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Jetzt nochmal so laut Sie können, okay? Los von hier weg Bis du sagst Es ist Zeit Es ist Zeit Wir müssen aus Feuerland zurück Also wohin? Also wohin? Und wie? Und wie? Da, da, da Da, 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 da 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 Kling, klang nur um dich Die Straßen entlang Vielen, vielen Dank Danke schön, dass ihr nochmal so schön Rött gesungen habt Vielen Dank Und vielen Dank an Modstock für die Einladung Es hat uns sehr viel Spaß gemacht Wir danken den schwimmenden Fischen, den Schwitzenden natürlich. Siehst du, jetzt habe ich es mir auch geleistet. Es hat kaum jemand gebeten. Wollen Sie wirklich noch einen hören? Na gut, einen letzten, einen eigenen noch, der auf unser Album kommen wird und der heißt Vergessen. Ich habe viel verrückte Sachen gemacht, habe sogar Unmögliches vollbracht. Doch nahm wir uns mal nicht in Nacht, hat es zu Hause gewaltig gekracht. Weißt du noch damals wie als Kinder, wir waren die allergrößten Erfinder. Mit schwarzem Umhang und Zylinder, zauberten Blumen im tiefsten Winter. Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Wir waren die, die immer gewann. Das war die Zeit, aus der wir standen. Weißt du noch wie viele Sitzungen mit den Pokémon aus unseren Sammlungen. Haben alle großen Kämpfe gewonnen. Das sind die wertvollsten Erinnerungen. Hast du's vergessen? Kannst du dich erinnern? Haben am Feuer gesessen, wollten uns nie vergessen. Kannst du dich erinnern? Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Hast du's vergessen? Kannst du dich erinnern? Haben am Feuer gesessen, wollten uns nie vergessen. Kannst du dich erinnern? Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Hast du's vergessen? Kannst du dich erinnern? Haben am Feuer gesessen, wollten uns nie vergessen. Kannst du dich erinnern? Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Hast du's vergessen? Kannst du dich erinnern? Haben am Feuer gesessen, wollten uns nie vergessen. Kannst du dich erinnern? Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Hast du's vergessen? Kannst du dich erinnern? Haben am Feuer gesessen, wollten uns nie vergessen. Kannst du dich erinnern? Das war der größte Wunsch von uns Kinder. Vielen, vielen Dank! Dankeschön! Wir danken den sechs Jungs von den schwitzenden Fischen! Vielen Dank! Vielen Dank!